Moin Leute, herzlich willkommen zu einer neuen Folge. Heute zeige ich euch mal, wie das Orbis funktioniert, wie ist das aufgebaut. Ich versuche es zumindest, es ist sehr viel Technik dran. Aber zuerst gönnen wir uns eine Flasche Y-Food zum Frühstück. Ich habe Y-Food jetzt als Partner fast ein Jahr auf Twitch. Also es handelt sich hierbei um eine bezahlte Kooperation. Ich möchte das nochmal deutlich sagen. Und Y-Food ist ein Produkt tatsächlich, was ich habe es vorher konsumiert, schon vorher. Und habe zu Lisi gesagt, also das wäre ein Produkt, für was ich auch Werbung machen würde, weil ich das auch konsumiere und weil ich das auch für sinnvoll halte. Und wie der Zufall will, 2 Monate später wurde ich von Y-Food angeschrieben. Bei Y-Food handelt es sich um eine Trinkmahlzeit aus der Flasche. Das ist ganz nett, weil ihr könnt euch vorstellen, du bist immer viel auf Achse, du hast viel zu tun, ihr seht das bei mir auch und da kommt das Essen manchmal zu kurz. Und welche Alternative hast du? Ja, eigentlich nur Pommes und Currywurst am Stand oder du holst dir eine Bockwurst. So, und das ist eigentlich ganz nett, weil das eine Trinkmahlzeit aus der Flasche ist, wo alles drin ist im Prinzip, was auch gut sättigt. Deswegen mache ich dafür Werbung, weil ich das auch ganz nice finde und weil ich öfter mal auch so eine Flasche konserviere zum Abendbrot. Das ersetzt natürlich keine gesunde und vollwertige Nahrung. Und ihr werdet in Zukunft 2-mal im Monat in einem Video eine kurze Bewerbung dazu sehen. Also nur dazu. Dafür, wie gesagt, ich mache es auf Twitch schon über ein Jahr. Dafür Werbung und breite das sozusagen auf YouTube auf. Das jetzt hier, Funky Peanut, ist echt lecker, schmeckt wie Erdnussbutter. Mein Favorit ist aber Kokosnuss. Und ihr könnt gerne bei Y-Food unter der Adresse, verlinke ich euch unten, könnt ihr gerne auch ein Probierpaket bestellen. Und mit dem Code Landwirt10 erhaltet ihr nochmal 10%. Alles weitere da unten in der Beschreibung. Und jetzt gehen wir mal raus und gucken uns das Orbis an. Bis gleich. So Leute. Einige fragen sich auch mal, warum ich denn den Motor eigentlich anlasse beim Häcksler. Zum einen habe ich gerade einen Transporter voll gemacht. Und der lief halt auf 100% Volllast und der muss auch erstmal ein bisschen durchatmen und sich runterkühlen. Das macht man, das erhöht die Langlebigkeit des Motors. Zum anderen muss mein GPS-System auch ungefähr 5 Minuten immer hochfahren, bis es vollen Empfang hat. Deswegen lasse ich den an und gleich dürften sich eingegroovt haben und dann sollte alles funktionieren. Also wie funktioniert das Ganze hier? Wir haben wir zufällig Maisstängel? Haben wir hier. Das ist ja im Prinzip die Maispflanze und hier haben wir Sägeblätter. Ne? Das Ganze wird hier so eingeführt, abgeschnitten und wird von diesen Mitnehmern so die Pflanze weiter transportiert. Ne? Dann wird sie hier abgestriffen, das ist ein Abstreifer, da, der streift die Blätter ab und dann wird sie hier weitergeführt in den nächsten Punkt übergeben. Und das macht das hier im Prinzip die ganze Zeit, wandert hier durch. Ne, dabei kippt natürlich die Pflanze, also sie wird nachher schon liegend reingezogen, der Stängel ist aber noch unten drin. Und dann wird es hier um die Ecke, das ist der schwierigste Punkt. Wenn es zu Stopfung kommt, meistens da, hier um die Ecke und wird da mit eingeführt und wird da mit den Wellen reingenommen. Der schwierigste Punkt ist tatsächlich da in der Ecke. Und dann fragen viele, wie funktioniert das eigentlich mit dem Auffasern? Zum einen mit diesen Blättern, das ist wie eine Säge und dann gibt es hier unten Räume. Muss mal gucken, da ist einer. Die sind dafür da, dass sich das Orbis immer wieder selber freischneidet von Blättern und alles andere. Und die haben natürlich auch einen netten Nebeneffekt. Das ist wie eine Mähdrescherklinge. Und zwar fasern die Pflanzen auf und lassen die aufspringen. Und dann sieht das Ganze so aus. Da. Und da. Natürlich ist das alles begünstigt, indem die Stängel noch grün und feucht sind. So, der ist natürlich richtig geil. Aber, wie ihr selber seht, der ist hier unten abgebaut. Der ist aber an sich auch aufgesprungen. Da. Weil dann platzen sie regelrecht auf davon. Der nun nicht, aber die sind richtig gut hier dabei. So sieht das Ganze denn aus. Und das hat wirklich einen sehr, sehr netten Nebeneffekt. Und wenn ihr seht, die sind alle aufgesprungen. Und das ist richtig geil. Also das hat einen super Effekt gegen den Maiszünsler. Weil wenn ihr seht, wenn so einer hier aufspringt
oder hier der aufgefasert ist, kann da richtig schön das Wasser rein, nachher die Frostsprengung einsetzen. Das ist richtig cool gemacht. Was auch besser geworden ist, ist definitiv die schmaleren Spitzen hier alles. Auch die. Das Material wird deutlich besser getrennt. Auch auf Kanten, auch auf Grenzen, ne? So wie hier. Oder wenn wir schräg durchfahren. Ihr seht das hier öfter, fahren wir auch schräg durch. Deutlich besser. Man muss aber auch aufpassen, hier zum Beispiel diese Abstreifer. Da muss man regelmäßig nachgucken, ob die wirklich gut eng laufen. Das sind meistens die größten Probleme. Auch hier diese Abstreifer. Da darf maximal 1 mm Spalt sein. So wie da. Seht ihr das? Die müssen richtig schön eng laufen. Und da kommen meistens die größten Probleme zustande. Wenn die Abstreifer nicht mehr richtig laufen, dann gibt es da Probleme. Da muss man wirklich immer wieder nachgucken. Ihr seht es ja selber, die schleifen tatsächlich auch ein bisschen hier dran, was auch völlig in Ordnung ist. Das nächste Problem ist meistens die Teile. Wenn man mal einen Stein hatte oder so, oder durch Material hat man sich die verbogen. Das waren früher so eine Finger, die waren viel anfälliger auf Biegen. Wenn man sich die verbogen hatte, dann kam es oftmals dazu, dass man im Prinzip einen mega schlechten Gutfluss davon bekommen hat. Also teilweise konnte man das nicht wieder richten, man musste das neu kaufen und wieder gerade machen. Im Gesamten kann ich euch sagen, das Ding ist sehr steinunanfällig geworden, weil es einen schönen, richtig guten Schnittwinkel hat und sehr gut auf dem Boden liegt. Also wir hatten wirklich relativ viele Steine dieses Jahr. Unsere Steinesammler haben dieses Jahr wohl mehr als wenig übersehen. Und ja, also ich kann euch sagen, sehr steinunanfällig. Bis jetzt finde ich das Orbis absolut gelungen. Ich muss sagen, mit dem alten Orbis hätte ich ein paar Bauchschmerzen gehabt. Da gab es wirklich viele Probleme. Aber bis jetzt mit dem hier noch gar nicht. So, da kommt der nächste Transporter. Ich muss wieder reingehen. Bis jetzt mit dem hier noch gar nicht. Und was mir auch super gut gefällt, ist die Klappung. Also das ist ja wirklich Next Level. Direkt aus der Kabine klappen und direkt los und weiterfahren. Das ist wirklich geil. Wirklich geil. Ich hoffe, jetzt konntet ihr... So, wir sind drinnen. Oh, es ist mega kalt geworden. Wir haben jetzt hier 6 Grad draußen. Und wir hatten -4 schon vorgestern Nacht. Einmal meine Zwischenfrucht, Ramtillenkraut, ist schon mal hinüber. Das hat schon mal das Leben gesehen. Dann habe ich in dem einen Vlog mal letztens angesprochen, dass ich mir vorstellen kann, Roggen als Winterbegrünung machen auf 1, 2 Flächen. Und dann im Frühjahr einfach nur Striptill rauf, das Ganze mit einem Totalherbizid wegzunehmen und dass wir Biomasse oben drauf haben, die beschattet und die Humus aufbaut. Da kommen folgende Vorschläge und ich kann euch auch sagen, warum die nicht funktionieren. Der eine Vorschlag ist, das Ganze noch wegzuhäckseln und dann eine Folgekultur drauf zu machen. Eine Zweitfrucht funktioniert in unseren Breiten sehr, sehr schlecht. Also man muss da sehr viel Abstriche bei der Folgekultur machen, weil wir einfach unfassbar wenig Wasser zur Verfügung haben und weniger Vegetationstage. Wir sind weiter im Norden Deutschlands, Leute. Das macht wirklich viel aus. Das heißt, der Moment, wo wir häckseln können, Grünschnittroggen meistens zum Anfang Mai, dann ist in der Regel aber der Mais eigentlich schon längst drin. Und GPS-Roggen ist hier Ende Juni. So. Bei beiden Fällen, wenn wir das weghäckseln, ist der Boden staubtrocken. Der ist so trocken. Also ist nicht so, dass ich das mal vor Jahren versucht habe und meine Berufskollegen das auch ab und zu mal wieder versuchen. Der ist so trocken, dass teilweise der Mais nicht mal mehr hochkommt. Weil es einfach wie Staub ist. So, und der Ansatzpunkt ist ja im Prinzip die Biomasse draufzulassen für die Beschattung. Also sagen wir mal so, wir nehmen es Anfang, Mitte April weg. Da haben wir Sonnenaufwuchs, wo er aber dann schon üppig dicht ist. Und dann haben wir eine Beschattung und dann haben wir noch nicht so viel Wasser rausgezogen. Und dann haben wir auch eine Masse zum Biomasse aufbauen. Wenn ich das wieder weghäcksel, haben wir im Prinzip ja so viel Stoppeln, klar die Wurzeln. Aber dann haben wir ja nicht den gesamten Effekt, den ich mir gerne wünsche. Zum anderen ist der Punkt auch, wir haben jetzt Mitte Oktober. Jetzt mache ich erstmal die Hauptkulturen an Getreide. Da muss ich Gras häckseln, dann muss ich Gäres fahren wegen der Gülle-Sperrfrist. Und dann mache ich die Winterbegrünung. Dann ist Roggen im Anfang November im Boden. Und dann kommt maximal noch ein Blatt zustande. Das heißt, wir müssen ins Frühjahr gehen, um Biomasse aufzubilden. Und alle anderen Kulturen, die entsprechend vorgeschlagen werden, die kommen da gar nicht in Frage.
weil sie im Prinzip kaum, also wir haben es ja so spät und kalt, dass jetzt im Herbst hier einfach nichts mehr zustande kommt. Das heißt, wir schaffen vielleicht einen Feldaufgang im Roggen und dann steht der Bestand bis im Frühjahr. Das heißt, wir müssen bewusst im Frühjahr hauptsächlich ein bisschen Wachstum mitnehmen und dann eigentlich entsprechend das ganze Biomasse aufbauen. Der Punkt auch bei der Winterbegrünung, jetzt ist hier Oktober, der Boden ist kalt, er ist im Prinzip leer. Die Gefahr ist, dass wir im Prinzip eine Stickstoffauswaschung haben oder dass hier noch Stickstoff freigesetzt wird, ist einfach nahezu null, weil der Boden halt kalt ist und kaum noch mineralisiert. Das muss man halt auch ein bisschen wissen, warum wir was machen. Wir sind im Norden, das darf man nicht vergessen. Also klar ist in den meisten Fällen alles möglich, aber bei uns in den Breiten macht es wirklich Sinn, weil wir im Norden sind. Und dann ist ja der Punkt, ich entscheide mich bewusst dafür, das Bodenleben zu schonen. Ich möchte minimale Bodenbearbeitung machen. Und dann ist natürlich, das ist mir klar, dass wenn ich flüge, dass ich dann das totale Herbizid einsparen kann. Gut, vielen Dank für den Kommentar, aber das ist mir klar. Aber wenn ihr zum Beispiel mit einem Veganer redet und der sagt, er überlegt, wie er seine Proteinzufuhr decken kann, nur als Beispiel, und ihr sagt, ja, dann kannst du Fleisch essen. Klar kann er das machen, theoretisch, aber er will es ja bewusst verhindern. Und das ist der Punkt auch mit der Bodenbearbeitung. Klar, wenn ich das pflüge, ist mir klar, dass ich kein Problem mit Roggen habe. Der Punkt ist aber auch, ohne Totalherbizid ist dieser Punkt Roggen- und Winterbegrünung für mich gestorben. Es ist so, Leute, ich mache den Shit hier schon ein paar Jahre. Und ich habe auch Roggen gemacht mit zweimal Durchscheiben, dann Grubbern. Und jede Pflanze, die bleibt, wird ein absolutes Problemfall. Weil in dem Moment, wo der Mais reinkommt, ist er vielleicht so groß. Und wenn ich 2-3 Wochen später den Mais spritze, ist die Pflanze kniehoch. Die ist 30-40 Zentimeter gewachsen und dann ist die ein absoluter Problemfall. Und dann ist sie auch ertragsrelevant für den Mais. Das heißt, sie ist ertragsschädigend für den Mais, weil sie so dermaßen Konkurrenzdruck bringt, dass sie den Mais unterdrückt. Und das ist halt der Punkt. Sollte es diese Möglichkeit für mich mit einem Herbizid nicht mehr geben, wird es auch keine Winterbegrünung mehr geben. Weil ich das einfach vermeiden will und möchte. Weil Roggen, wenn er nicht aktiv beseitigt wird, wird ein absoluter Problemfall. Ich habe dich doch weggewunken. Du hast mich doch angeguckt. Hast du? So viel dazu. Und klar, einige Leute haben geschrieben, fahrt zweimal mit der Scheibenecke rüber und einmal mit dem Grubber. Das kann doch nicht Sinn und Zweck der Sache sein. Also, man kann nicht das eine bewusst wollen und mit dem anderen wieder kaputt machen. Also, wie sagt man immer so schön, mit dem Arsch das wegreißen, was man sich vorher mühevoll aufgebaut hat. Das ergibt für mich keinen Sinn. Und zumal mein Boden mit mehrfacher Bodenbearbeitung einfach wie Staub ist. Gut, das wollte ich noch loswerden. Also die Argumentation, klar, ich habe vieles gemacht, ich habe vieles ausprobiert, aber ich weiß schon, Leute, was funktioniert und was nicht in meinen Breiten. Und eine Winterbegrünung ist im Prinzip eigentlich keine Begrünung. Es geht da eigentlich nur bei mir drauf, im Frühjahr etwas Biomasse aufzubauen. Im Herbst kriegen wir keine mehr zustande. Und wenn wir in der nächsten AKF sind, zeige ich euch mal meine Zwischenfrucht, die ich Anfang September gedrillt habe. Die ist so groß. So groß. Weil wir im Norden sind, weil es kalt ist und weil wir wenig Vegetationszeit nur noch haben. Und wenig Temperatursumme. Gut, bis später. Schönen guten Morgen. Wir haben heute Freitag. Nee, Hannes, es ist Dienstag. Wir haben heute Dienstag, früh 12. Oktober. Wie Vergangenheits-Hannes so schön gesagt hat. Heute ist der Tag nach gestern. Oh. Gestern Abend hat es geregnet, wir mussten anhalten. War wirklich viel. Innerhalb von 20 Minuten kam ganzer Schwung. Acker ist richtig matschig, glasig geworden. Jetzt hatten wir Pech, heute Nacht kam noch mal Regen runter. Und jetzt wird nachher noch mal Regen kommen. Wir haben jetzt hier aber die letzten 20 Hektar. Und die machen wir heute fertig.
Also, da führt jetzt auch kein Weg dran vorbei. So doll wird die Welt nicht untergehen, wird immer mal wieder ein kleiner Schauer sein. Ist natürlich ärgerlich, aber ist jetzt ja, für alle Beteiligten nicht so geil, weil ich den meisten Transport nur noch bis heute Abend habe. Heute sind wir 7 noch. Einen habe ich schon nach Hause geschickt, weil wir dichter gekommen sind. Und ja, deswegen wollen wir das jetzt auch zu Ende bringen, damit wir morgen ganz entspannt die Kläden ausprobieren können, den Axion Terra Truck. Hier hat übrigens die Primera gelegt. Ich glaube, hier war Schluss, da. Und an den Stoppeln sieht man einen Wahnsinnsunterschied von der Vereinzelung. Ne, die Primera nicht, die Prisera. Die Prisera, die Vereinzelung von Klaas. Quatsch, Amazone. Hannes, konzentrier dich. Und ich muss gleich erstmal die Linie versetzen. Und ja, wahnsinnig bombastisch vereinzelt. Super Feldaufgang. Das ist wirklich ein Wahnsinnsunterschied. Ertraglich kann ich euch nicht sagen, ob da ein Unterschied ist, weil wir da andere Sorten ausprobiert haben. Aber hier steht der generell bombastisch gut. Ist Ertrag 60 plus. Ist auch mit unser bester Boden. Und den haben wir auch schon lange Zeit in der Bewirtschaftung. Eigentlich so lange ich denken kann. Haben wir den. Also den Verpächter haben wir hier schon seit Ewigkeiten. Ein ganz lieber, netter. So. Jetzt fahren wir den Turm rüber. Jetzt machen wir das, was ich euch gestern schon gesagt habe. Wir müssen jetzt die Spurlinie versetzen. Seht ihr das? Hier, ich bin genau auf die Kante gefahren vom letzten Mal. Da. Und jetzt haben wir aber hier die Linie verschoben, weil das kommt durch die Satellitendrift. Dann gehen wir hier einmal auf Einrasten. Zack, jetzt haben wir die rübergeschoben um 72 cm. Speichern das ab und fertig. So, jetzt müssen wir noch reversieren. Wir müssen immer erst zum Anfang einmal rückwärts laufen lassen, wenn wir das Häcksler-Aggregat frisch eingeschaltet haben. Nur dann. Damit sozusagen wird der Metalldetektor aktiviert und man verhindert damit sozusagen ein Austricksen des Metalldetektors. Weil angenommen, wir haben da Metall drinne und drauf. Wir haben da Metall drinne und drauf. Dann könnten wir theoretisch den Häcksler ausmachen und wieder anmachen und hätten ihn sozusagen ein bisschen ausgetrickst und würden das Metall ja durchschieben. So. Und das verhindert man ja dadurch auch. So. Also wir haben ja hier unten diese Vorpresswalzen unter uns und in der vordersten, da ist sozusagen eine Magnetspule und sollte magnetisches Metall da das passieren, stoppt der Häcksler automatisch, sodass die Maschine geschützt wird und ganz wichtig, Leute, das Tier. Also, dass das Rind sich nichts Scharfkantiges einfrisst. Das ist ganz, ganz wichtig. Weil so ein Rind hat einen Pansen und wenn da drinne letztendlich Metall ist, ist das furchtbar schlimm fürs Rind. Teilweise, wenn es im Schlund hängen bleibt, kann das auch dazu führen, dass das Rind verhungert und verendet. Unfassbar schade, Leute. So. Einmal hier umdrehen. So, weiter geht's. Was auf jeden Fall Fakt ist, die letzte Woche jetzt hat der Mais gut abgetrocknet, ist gut abgereift, wie ihr auf der TS seht. Das kam alles fast letzte Woche zustande. Demzufolge ist das Material natürlich viel leichter geworden. Man muss das dann alles nachher am Ende auf die Trockenmasse hochrechnen. Also ist klar, 40, 45, 50 Tonnen. Bei 40 TS ist ein anderer Schnack als 60 Tonnen bei 30 TS. Ne? Also deswegen die Trockensubstanz ist immer im Prinzip der Wasseranteil bzw. der trockene Anteil der Gesamtmasse. Was machen wir hier? Ah, schön gelöst eigentlich hier, wenn ich die Schneidwerkshöhe tiefer machen möchte. Das ist eigentlich eine super Funktion. Kommt noch mal, ich werde ja noch mal ein How to Drive machen. Ich habe hier 2 verschiedene Höhen für meinen Vorsatz. Und indem ich die Automatiktaste hier einmal drücke, wähle ich dann die erste oder zweite Höhe an. Als Automatikhöhe. Und diese kann ich dann ganz einfach durch hier den Schalter, wenn ich den nach vorne und nach hinten drehe, kann ich noch mal höher oder tiefer machen. Und das ist der eingespeicherte Wert.
Ich kann das jetzt auch manuell höher und tiefer übersteuern und durch das Festhalten dieser Taste kann ich das einspeichern. Aber ich habe es natürlich damit viel, viel genauer. Das ist eigentlich eine super Funktion, dass man das Wichtigste hier oben nochmal selbst steuern kann. Was ich mir vielleicht gewünscht hätte, zum Beispiel die beiden Tasten, die habe ich nicht in Funktion, die nutze ich nicht, dass man sich die frei belegbar machen hätte können. Das wäre eine geile Variante gewesen. Ansonsten der hier ist nochmal zur Sicherheit, übrigens falls der Touchscreen kaputt geht, hat Klaas sich da noch eine Sicherheit eingebaut, also den habe ich bis jetzt noch nie genutzt hier. Damit kann man sozusagen von Hand hoch und runter drehen, kann das auch anwählen, ich kann es aber auch mit Touch machen. Ist eine super Funktion, wenn der Touchscreen mal nicht funktioniert, ist gleich der ganze Häcksler nicht außer Gefecht, sondern ich habe hier eine Sicherheit drin, dass ich das noch zusätzlich mache. Alles und rausgefahren wird nur da oben beim Haus, wo wir reingefahren sind, ja? Ja, genau. Alles klar. So, nach wie vor häckseln wir auf 6 mm Häcksellänge. Hier ist jetzt ein bisschen Wildschaden drin, wie man sieht, aber auch ein bisschen Kranichschaden. Also wenn Pflanzen fehlen, ist auch Kranichschaden vorhanden. Klar, die umliegenden Pflanzen kompensieren es gewissermaßen, aber nur in einem gewissen Grad natürlich. Wenn zu viele Pflanzen fehlen, ist da die Kompensation auch nicht mehr so unfassbar riesig. Da hoffen wir auf jeden Fall, dass wir relativ zügig hier heute fertig werden. Ich würde aber sagen, ich habe auch fast ein bisschen den Überblick verloren, wie groß jetzt diese Folge war und wie nicht. Ich habe mehrere Tage jetzt nicht Daten gesichert, beziehungsweise ich habe es Sonntag gemacht und habe es heute Morgen ab 5 Uhr sortiert. Und würde aber sagen, das große Finale heben wir uns für die letzte Folge auf. Sollten wir nachmittags fertig werden, ich weiß noch nicht, wie die Folge hier, die nächste Folge ausgeht, sollten wir nachmittags fertig werden, bleiben ungefähr 2 Hänger auf der Platte liegen und wir zusammen schieben das Ganze hoch und fahren das fest. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Bleibt also spannend. Da gucken wir uns an, wie viel haben wir geerntet, welchen Trockensubstanzgehalt. Ziehen ein kleines Fazit. Wir machen noch nicht die Auswertung, die machen wir am Ende mit Telematics am Rechner zu Hause. Aber bleibt spannend, wie das Ganze hier zu Ende geht, ob es mottrig wird oder nicht oder ob wir Glück haben mit dem Regen. Bis dann, Leute. Ciao.